Schau dir das an. Es sieht aus, als wäre dieses Mini-Körbchen-Häschen mit den süßen Ohren aus echter Weide geflochten, oder? Aber eigentlich ist es ganz normales Werbepapier. Hallo zusammen, ich bin Katharina und du bist auf dem Kanal, wo gewöhnliches Altpapier zu einzigartigen und wunderschönen Dingen wird. Heute machen wir gemeinsam dieses tolle Körbchen aus Zeitungsröhrchen. Diese süße Kreation ist perfekt zur Dekoration, für Frühlingsstimmung oder sogar als Geschenk. Auch wenn du beim Flechten noch Anfänger bist, kein Stress. Ich zeige dir Schritt für Schritt den gesamten Prozess, vom runden Boden bis zu den süßen Ohren. Mach es dir gemütlich und lass uns gemeinsam etwas Schönes erschaffen. Also was brauchen wir eigentlich? Natürlich das wichtigste Material, Zeitungsröhrchen. Jedes Zeitungsröhrchen wird von Hand gefertigt. Dafür nehmen wir eine Werbezeitung oder gewöhnliche Zeitung und schneiden sie in gleiche Zeitungspapierstreifen. Meine Papierstreifen sind 13 cm breit und 45 cm lang. Und jetzt drehen wir jeden Papierstreifen zu einem dünnen Röhrchen. Damit alle Röhrchen gleich werden, brauchen wir einen stabilen Stab. Eine lange und dünne Stricknadel ist dafür perfekt geeignet. Für dieses Projekt habe ich eine Stricknadel mit einem Durchmesser von 1,5 mm verwendet. Wir beginnen an der Ecke des Papierstreifens, falten das Papier ein und wickeln es um die Stricknadel. Vergiss am Ende nicht, etwas Kleber aufzutragen, damit sich das Zeitungsröhrchen nicht wieder aufrollt. Das wiederholen wir mit jedem Papierstreifen. Und jetzt das Spannendste: wie viele brauchen wir eigentlich? Für dieses süße Häschen wurden laut meiner Zählung nur 59 Zeitungsröhrchen gebraucht. Ich gebe zu, ich kann es selbst kaum glauben. Ich bin so ans Flechten großer Körbe gewöhnt, dass diese Zahl irgendwie unwirklich klingt. Entweder habe ich mich irgendwo verzählt oder es waren wirklich so wenige. Kurz gesagt, ich habe hartnäckig das Gefühl, dass ich irgendwo 100 Röhrchen verloren habe. Deshalb ist es besser, mehr zu drehen als zu wenig, sonst stehst du auf halbem Weg ohne Röhrchen da. Sobald die Zeitungsröhrchen gerollt sind, kann man sie färben, aber du musst sie nicht unbedingt färben. Das liegt ganz bei dir. Mir persönlich gefällt es aber besser, die Röhrchen vor dem Flechten zu färben. So werden durch die Farbe alle Papierfasern verklebt und der auffällige Zeitungsdruck wird gleich kaschiert. Zum Färben eignen sich Farben auf Wasserbasis hervorragend. Diesmal habe ich mich entschieden, die Röhrchen in einem zarten Beigetons zu färben. Übrigens, falls du wissen möchtest, wie genau dieser Farbton entsteht, ein ausführliches Videorezept ist bereits auf dem Kanal. Zugang zu diesem und vielen anderen Rezepten haben die Mitglieder des Kanals in unserem Exklusiver-Club. Wenn du also den Kanal finanziell unterstützen und Zugang zu exklusiven Inhalten erhalten möchtest, klick auf Mitglied werden unter diesem oder einem anderen meiner Videos. Und wenn du noch nicht bereit bist, eine Mitgliedschaft abzuschließen, dann gib diesem Video einfach einen Daumen hoch und schreib einen Kommentar. Das hilft dem Kanal ebenfalls sehr zu wachsen und sich weiterzuentwickeln. Vielen herzlichen Dank an euch alle für jede Art von Unterstützung. Aber zurück zu unserem Häschen. Damit die Röhrchen beim Flechten schön formbar und biegsam sind, müssen sie vorbereitet werden. Die gefärbten Röhrchen werden befeuchtet und in ein Material eingepackt, das ihre Feuchtigkeit erhält. Übrigens gibt es auf dem Kanal ausführliche Videos zu jedem der grundlegenden Vorbereitungsschritte für die Röhrchen. Alle nützlichen Links hinterlasse ich dir der Einfachheit halber in der Videobeschreibung. Aber jetzt geht es weiter zum aufregendsten Teil, zum Flechten. Für das Flechten brauchen wir auch eine Form, die wir umflechten werden. So werden die Wände des Körbchens perfekt gerade. Als solche Form eignet sich vieles. Ich habe zum Beispiel diesen kleinen Keramik-Übertopf hier. Wir beginnen natürlich mit dem Boden. Zuerst müssen wir aus den Ständern ein Kreuz bilden. Da das Körbchen winzig wird, nehme ich nur 2 Paar Zeitungsröhrchen und lege sie über Kreuz. In die Mitte des Kreuzes gebe ich zur Sicherheit einen Tropfen Kleber und stelle es unter eine Presse, bis es vollständig getrocknet ist. Sobald der Kleber getrocknet ist, beginnen wir mit dem Prozess. Schau mal, wir haben jetzt 4 Strahlen. Diese werde ich Ständer nennen. Und die Röhrchen, mit denen wir sie umflechten, sind die Arbeitsröhrchen. Setzen wir unser erstes Röhrchen ein. Ich verlängere es sofort, damit ich mich später länger nicht damit aufhalten muss. Das geht ganz einfach und ist immer gleich. Wir spitzen die Spitze des einen Röhrchens an und in die breite Spitze des anderen geben wir einen Tropfen alles Kleber. Und jetzt stecken wir, fast wie bei einem Baukasten, die dünne Spitze bis zum Anschlag in die Breite. Voilà, unser Röhrchen ist jetzt doppelt so lang. Wir biegen es in der Mitte und umfassen einen beliebigen Ständer. Übrigens markiere ich mir immer den allerersten Ständer. Siehst du dieses bunte Gummiband? Das ist mein Marker, damit ich auf keinen Fall die Stelle verliere, an der die Reihe beginnt.
So wurde ein langes Röhrchen in Sekundenschnelle zu 2 Arbeitsröhrchen. Und jetzt flechten wir das mustergerader Zopf mit 2 Röhrchen. Wir nehmen das, welches unten liegt, und legen es über den nächsten Ständer. Und das oben war umgekehrt, führen wir hinter den nächsten Ständer. Wir wiederholen, das untere führen wir nach oben und das obere verstecken wir nach unten. Und so Schritt für Schritt. Am Ständer mit dem Gummiband angekommen, juhu, die erste Reihe ist fertig. Die zweite Reihe flechte ich genauso, ohne etwas zu ändern. Aber in der dritten Reihe lass uns die Anzahl der Ständer erhöhen, sonst zeichnet sich bei uns statt eines Kreises ein Quadrat ab. Guck mal, jetzt sind alle unsere Ständer doppelt. Der einfachste Weg, ihre Anzahl zu erhöhen, ist sie einfach zu trennen. Waren es doppelte, werden es nun einzelne. Ihre Anzahl hat sich sofort verdoppelt und der Boden beginnt die richtige runde Form anzunehmen. Das Muster selbst ändere ich nicht, ich fahre einfach fort, jeden einzelnen Ständer zu umflechten. Sobald die Arbeitsröhrchen zu kurz werden, verlängere ich sie einfach. Wie das gemacht wird, weißt du bereits. Und wenn du alle Geheimnisse einer perfekten Verlängerung erfahren möchtest, dann gibt es auf dem Kanal genau dafür ein super ausführliches Video, in dem ich alle Nuancen teile. Der Link wartet wie immer in der Beschreibung auf dich. Aber wir machen jetzt weiter. Nach dem Trennen der Ständer flechte ich noch ein paar Reihen. Der Durchmesser des Kreises wächst, was bedeutet, dass wir wieder Ständer hinzufügen müssen, damit der Boden perfekt flach bleibt. Einfach trennen funktioniert jetzt nicht mehr. Wir können ja schlecht unsere Ständer durchschneiden. Deshalb fügen wir neue Röhrchen direkt an die bestehenden Ständer an. Wir machen das vorsichtig und unauffällig, indem wir sie direkt in das Flechten stecken. Mit einer Ahle bereite ich den Platz etwas vor, genau hier, direkt seitlich vom Ständer. Und stecke ein neues Röhrchen in die vorbereitete Stelle. Man kann jeweils ein Röhrchen hinzufügen oder sofort 2 an den Seiten. Da der Boden nicht groß sein wird, habe ich beschlossen, zu jedem Ständer gleich 2 neue Röhrchen hinzuzufügen. Sonst haben wir später überhaupt keinen Spielraum mehr. Jetzt haben sich alle unsere Ständer von einfachen in dreifache verwandelt. Ich flechte eine Reihe, damit unsere neuen Gäste sicher fixiert sind und nirgendwo weglaufen. Und in der nächsten Reihe trenne ich sie wieder und umflechte jeden einzeln. Diesen Trick mit dem Hinzufügen von Ständern kannst du beliebig oft wiederholen, je nachdem, wie groß dein Körbchen werden soll. Sobald du bemerkst, dass statt eines Kreises ein Viereck entsteht, ist das ein sicheres Zeichen. Es ist Zeit, die Anzahl der Ständer zu erhöhen. Insgesamt habe ich noch ein paar Reihen geflochten, bin gut in den Rhythmus gekommen und es stellte sich heraus, dass der Boden schon fertig ist und perfekt zu meiner Form passt. Und das bedeutet, es ist an der Zeit, zum Flechten der Wände überzugehen. Ich fixiere die geflochtene Basis an der Form und weiter geht's. Wir drücken die Ständer an die Wände der Form und können mit dem Flechten der Wände beginnen. Eigentlich könnte man es sich einfach machen und einfach mit dem mustergerader Zopf mit 2 Röhrchen bis ganz nach oben weiter flechten, das wäre auch schön. Aber ich konnte nicht widerstehen. Ich habe beschlossen, noch 3 weitere Muster hinzuzufügen, um die Textur abwechslungsreicher zu gestalten. Ich finde, mit so einem eleganten Zopf am Boden und oben sieht das Häschen festlicher und interessanter aus. Also wenn du auch gerne experimentierst, bleib bei mir. Ich zeige jetzt alles Schritt für Schritt. Und wenn du Einfachheit schätzt und dir keinen zusätzlichen Aufwand machen möchtest, schau in die Videobeschreibung. Dort gibt es Zeitcodes und du kannst diese Schritte gerne überspringen und direkt zum Finale springen. Aber ich rate dir,
Es auszuprobieren, das Ergebnis, ist es wert. Also, unser erstes Muster für die Wände des Körbchens ist der gerade Zopf mit 3 Röhrchen. Wie der Name schon sagt, brauchen wir ein drittes Arbeitsröhrchen. Genau das fügen wir jetzt dem Flechten hinzu. Aber zuerst sozusagen, lass uns kurz die Uhren abstimmen. Es ist sehr wichtig, alle Arbeitsröhrchen richtig zu positionieren, sowohl die 2, die bereits in Verwendung sind, als auch das neue dritte. Schau genau hin. Das erste Arbeitsröhrchen muss sich rechts von unserem markierten Ständer befinden. Genau dem mit dem Gummiband. Das zweite rechts vom zweiten Ständer. Und logischerweise setzen wir jetzt das dritte rechts vom dritten Ständer ein. Wir stecken das neue Röhrchen einfach hinter den dritten Ständer. Das kleine Schwänzchen lassen wir innen, später werden wir es verstecken, aber vorerst pressen wir es einfach mit dem Ständer an. Überprüfen wir 3 Ständer und rechts von jedem schaut ein Arbeitsröhrchen heraus. Wir betrachten diese Ständer als vorübergehend belegt. Das Prinzip des Musters ist ganz einfach. Wir nehmen das äußerste linke Arbeitsröhrchen, legen es über die anderen beiden, überspringen die belegten Ständer und führen es hinter den nächsten freien Ständer. Hinter dem Ständer eingeführt und dieses Röhrchen lassen wir erstmal in Ruhe. Wieder nehmen wir das äußerste linke Röhrchen und wiederholen alles genauso. Wir legen es über die anderen Arbeitsröhrchen, überspringen die belegten Ständer und führen es hinter den nächsten freien Ständer. Fertig! Wieder nehmen wir das äußerste linke der 3 und wiederholen. Über die anderen, hinter den freien Ständer. Das ist die ganze Magie. Insgesamt habe ich mit diesem Muster 3 Reihen geflochten. Und in der 4. Reihe habe ich beschlossen, das Muster auf umgekehrter Zopf mit 3 Röhrchen zu wechseln. Ich liebe diesen Trick. Wenn gerader und umgekehrter Zopf nacheinander kommen, ergibt sich ein optisch makelloser Zopf. Aber damit er perfekt aussieht, ohne jegliche Stufen, müssen wir die Reihe richtig schließen, bevor wir das Muster wechseln. Na, bist du bereit für ein bisschen Fingerfertigkeit? Wir halten direkt vor unserem markierten Ständer an. Schau, diesmal nehmen wir das äußerste rechte Arbeitsröhrchen und legen es vor den ersten und zweiten Ständer. Wir führen es hinter den dritten Ständer. Eingeführt, lassen wir es so. Jetzt nehmen wir das nächste rechte Arbeitsröhrchen und führen es hinter den zweiten Ständer. Und das letzte hinter unseren ersten markierten Ständer. Und jetzt sind unsere Röhrchen wieder an Ort und Stelle und alles sieht absolut nahtlos aus. Jetzt wechseln wir das Muster zum umgekehrten Zopf. Alles genau gleich, aber mit einem Unterschied. Das äußerste linke Röhrchen führen wir nicht oben drüber, sondern legen es unter die anderen Röhrchen. Schau, wir nehmen das linke, führen es unter den anderen beiden durch und hinter den freien Ständer. So ein kleiner Unterschied und die Richtung der Windungen im Muster hat sich geändert und schon zeichnet sich unser gewünschtes Zopfelement ab. Mit diesem Muster flechte ich nur eine einzige Reihe. Und danach wechsle ich das Muster zum einfachsten und röhrchensparendsten, dem Muster Cartoon. Aber zuerst, ja, du hast es erraten, wir müssen den umgekehrten Zopf schließen. Und genau hier brauchen wir echte Fingerfertigkeit. Keine Angst, ich zeige alles im Detail, damit es bei dir auf jeden Fall klappt. Also, wir halten wieder direkt vor dem markierten Ständer an. Wir schließen beginnend mit dem äußersten linken Röhrchen. Wir führen es wie gewohnt unter den anderen Arbeitsröhrchen durch und hinter den markierten Ständer. Das Schwänzchen lasse ich vorerst innen im Körbchen, damit es nicht stört. Und jetzt kommt das Spannendste. Schau, zwischen dem ersten und zweiten Ständer befindet sich eine Windung des Röhrchens. Unsere Aufgabe jetzt ist es, das Arbeitsröhrchen genau unter diese Windung zu führen. Wir nehmen das äußerste linke Arbeitsröhrchen, legen es unter das andere Arbeitsröhrchen und führen es unter dieser Windung zwischen dem ersten und zweiten Ständer durch.
Mit der Ahle habe ich mir den Weg frei gemacht, also ziehe ich das Röhrchen einfach anstelle der Ahle durch. Und auch dieses Schwänzchen lasse ich vorerst innen im Körbchen. Juhu, uns bleibt nur noch das letzte Arbeitsröhrchen. Dieses müssen wir bereits unter 2 Windungen führen, die sich zwischen dem zweiten und dritten Ständer befinden. Ich weiß, das klingt ziemlich verwirrend wie eine Anleitung für ein Raumschiff. Aber wie man so schön sagt, Augen zu und durch. Ein kleiner Tipp. Wenn du die Form kurz herausnimmst, lässt sich das Röhrchen unter diesen Windungen leichter durchziehen. Ich war einfach etwas faul und habe die Form nicht aus dem Körbchen herausgenommen. Na dann, tief durchatmen. Die Reihe haben wir makellos geschlossen, das Zopfelement sieht toll aus, jetzt wird es Zeit, zu unserem einfachen Muster-Cartoon überzugehen. Für dieses Muster brauchen wir nur 2 Arbeitsröhrchen. Daher führe ich nur die Schwänzchen der ersten beiden Arbeitsröhrchen nach außen. Das Schwänzchen des dritten Röhrchens lasse ich weiter innen im Körbchen verweilen. Wenn das ganze Körbchen fertig ist, schneide ich alles sauber ab und klebe es von innen fest. Aber für jetzt lassen wir alles so, wie es ist und machen weiter mit dem Kreativsein. Also, bevor ich mit dem Muster-Cartoon beginne, habe ich beschlossen, alle Ständer zu verdoppeln. Die Sache ist, dass ich einzelne Ständer nicht ausstehen kann, sie neigen dazu, sich zu schief zu stellen. Also, für mein Seelenheil und ein gleichmäßiges Flechten mache ich alle Ständer doppelt. Aber hier ist ein kleines Geheimnis. Das zweite Röhrchen im Ständer brauchen wir nur dafür, damit der Ständer beim Flechten der Wände seine Form behält. Am Ende machen wir den Randabschluss mit einzelnen Ständern, was bedeutet, das zweite Röhrchen im Ständer muss nicht höher sein als die gewünschte Höhe des Körbchens. Deshalb schneide ich zur Einsparung das Röhrchen einfach in der Mitte durch diese Hälfte, reicht völlig aus. Ich füge sie zu den Ständern genauso hinzu, wie wir beim Flechten des Bodens Röhrchen hinzugefügt haben, einfach seitlich ins Flechten stecken. Übrigens waren 6 Männerständer etwas zu kurz und genau die müssen verlängert werden. Denkt daran, der Randabschluss wird mit einzelnen Ständern gemacht und jedes Röhrchen muss dafür eine Reservelänge von mindestens 15 cm haben. Bei den meisten Ständern ist diese Reserve bereits vorhanden, aber diese 6 reichen knapp nicht. Also verlängere ich sie genauso wie die Arbeitsröhrchen, eine uns bereits bekannte Methode. Ich hoffe, die Logik ist klar. Die zweiten Röhrchen in den Ständern sind kurz, das dient einem stabilen Flechten der Wände. Aber die Hauptröhrchen müssen für ihre wichtige Rolle am Ende bereit sein. Okay, alle Ständer sind jetzt doppelt und haben die richtige Länge, fangen wir mit dem Flechten an. Wir kehren zu unseren Reihen zurück und gehen zum neuen Muster-Cartoon über. Dieses Muster ist denkbar einfach zu flechten. Wir beginnen mit dem rechten Arbeitsröhrchen, das linke darf sich erstmal ausruhen. Wir führen es abwechselnd, mal vor dem Ständer, mal hinter dem Ständer. Sobald das aktive Röhrchen die Stelle erreicht, wo das zweite sich ausruht, tauschen wir sie. Das linke geht jetzt zum Ausruhen und wir flechten weiter mit dem rechten Arbeitsröhrchen. Und wir wechseln die Position des Röhrchens auf die gleiche Weise. Mal vor dem Ständer, mal hinter dem Ständer. Orientiere dich an der vorherigen Reihe. Wenn das Röhrchen dort vor dem Ständer verlief, muss es in dieser Reihe hinter dem Ständer verlaufen. Und umgekehrt. Genau dieses Wechselspiel erzeugt das schöne Muster-Cartoon. Und wir flechten so weiter, die Röhrchen abwechselnd, bis zur gewünschten Höhe des Körbchens. Beim Flechten dieses Musters habe ich die Reihen nicht mehr gezählt. Ich habe einfach geflochten und geschaut, ob mir die Höhe des Körbchens gefällt. Während ich hier noch ein bisschen flechte, möchte ich dir von einer wichtigen Besonderheit dieses Musters erzählen. Abgesehen davon, dass Cartoon ein super einfaches, schnelles und sparsames Muster ist, gibt es eine Regel, die man sich einfach merken muss. Wenn das Produkt eine gerade Anzahl von Ständern hat, wie in meinem Fall, flechten wir mit 2 Arbeitsröhrchen abwechselnd genauso wie im Video. Aber wenn die Anzahl der Ständer ungerade ist, reicht ein einziges Arbeitsröhrchen. Das Wechselspiel ergibt sich von selbst genau wegen der ungeraden Anzahl der Ständer. Das ist das ganze Geheimnis. Merk dir diese Regel und Cartoon wird dein Lieblingsmuster. Aber wir machen weiter. Sobald uns die Höhe des Körbchens gefällt, ist es Zeit, über den Randabschluss nachzudenken.
Erinnerst du dich, ich habe gesagt, dass wir den Randabschluss mit einzelnen Ständern machen? Zeit, unseren Ständern ihre stolze Einzelheit zurückzugeben. Aber wenn wir die zweiten Röhrchen jetzt einfach so abschneiden, wird das sichtbar. Ich mag einen kleinen Trick, solche Ständermanipulationen innerhalb von voluminösen Mustern zu verstecken. Dann sind keine Stummel an den Ständern zu sehen und das Körbchen bekommt einen schönen visuellen Abschluss. Naja, oder vielleicht versuche ich so einfach nur meinen eigenen Geschmack zu rechtfertigen. Kurzum, das schlage ich vor. Wir flechten ein Zopfelement, buchstäblich 2 Reihen umgekehrter und gerader Zopf mit 3 Röhrchen. Innerhalb dieses Zopfes schneiden wir sauber die überschüssigen Röhrchen aus den Ständern ab und dann kann der Randabschluss beginnen. Wie du siehst, habe ich einfach ein drittes Arbeitsröhrchen ins Flechten eingefügt und flechte eine Reihe mit dem Muster umgekehrter Zopf mit 3 Röhrchen. Zur Erinnerung, umgekehrter Zopf bedeutet, dass das äußerste linke Arbeitsröhrchen unter den anderen Arbeitsröhrchen geführt wird. Und am Ende der Reihe schließe ich sie unbedingt, damit alles nahtlos ist. Genauso wie wir es am Boden des Körbchens gemacht haben. Ich finde, aus diesem Blickwinkel ist das Prinzip des Schließens besser zu sehen. Also nutze ich die Gelegenheit und zeige das Schließen noch einmal, es lohnt sich. Der Vorgang ist wirklich etwas knifflig. Und danach schneide ich in jedem Ständer jeweils das kurze Röhrchen ab, direkt an der Basis der letzten Reihe. Und zum Abschluss flechte ich die letzte Reihe mit dem Muster gerader Zopf mit 3 Röhrchen. Diese Reihe wird alle Stummel der Ständer verdecken. Kurze Erinnerung, gerader Zopf bedeutet, dass das äußerste linke Röhrchen über den anderen Arbeitsröhrchen liegt. Und zum guten Schluss schließen wir auch diese Reihe. Aber mit einem Unterschied, wir brauchen die Arbeitsröhrchen nicht mehr. Deshalb, anstatt das Röhrchen hinter einen Ständer zu führen, verstecken wir seine Spitze einfach links vom Ständer im Inneren des Flechtwerks. Schau, wir beginnen mit dem äußersten rechten Röhrchen, wir verstecken es links vom dritten Ständer. Das nächste rechte Röhrchen verstecken wir links vom zweiten Ständer. Und das letzte Röhrchen verstecken wir links von unserem markierten Ständer. Das war's, die Wände des Körbchens sind vollständig fertig. Jetzt muss nur noch der Randabschluss schön gestaltet werden und der Hauptteil des Körbchens ist fertig. Der Randabschluss, den wir jetzt machen, besteht aus 2 Schritten. Der erste Schritt, alle Ständer werden nach unten gebogen. Angefangen werden kann an einer beliebigen Stelle, einen beliebigen Ständer nehmen, hinter dem benachbarten führen und das Schwänzchen zu uns ziehen, sodass es außen am Körbchen sitzt. Und so gemächlich im Kreis weiter bewegen, von Ständer zu Ständer, bis alle nach unten zeigen. Beim letzten Ständer ist es nicht anders. Auch diesen musst du nach unten biegen, damit der Randabschluss nahtlos wird. Die Schlaufe vom allerersten Ständer suchen, den wir ganz am Anfang gebogen haben, und das Schwänzchen des letzten Ständers von innen nach außen durch diese Schlaufe fädeln. Das Schwänzchen zu uns ziehen und fertig. Alle Ständer zeigen nach unten. Wunderschön! Jetzt geht es zum zweiten Schritt. Alle Schwänzchen müssen nun ordentlich im Inneren des Flechtwerks untergebracht und versteckt werden. Aber bevor es losgeht, kümmern wir uns schon jetzt um den Abschluss des Randabschlusses, sonst ist es am Ende leicht, sich zu verwirren. 3 temporäre Marker neben dafür eignen sich perfekt alte Röhrchenreste. Je einen davon links von 3 Ständern einstecken. Diese dienen ganz am Ende als Orientierungspunkte, wenn das Volumen des Flechtwerks die richtigen Stellen zu verdecken beginnt. Und jetzt die Schwänzchen verstecken. Begonnen wird mit dem Schwänzchen, das sich links vom ersten Marker befindet. Es über die anderen Schwänzchen legen und die Spitze ins Innere des Flechtwerks stecken, links vom nächsten Ständer.
Übrigens ist es ohne Aale wirklich etwas schwieriger, genau damit bereite ich den Platz vor, damit das Schwänzchen schnell und so tief wie möglich hineingeht. Falls keine Aale zur Hand ist, tut es auch eine dicke Stricknadel. So geht es von links nach rechts weiter, jedes Schwänzchen nacheinander versteckt. Und bei den letzten 3 Schwänzchen ist der große Auftritt unserer Marker gekommen. Abwechselnd den Marker herausziehen und sofort das Schwänzchen an seiner Stelle verstecken. Die Marker haben genau diese Stelle reserviert gehalten, damit wegen des Volumens keine Verwirrung entsteht. Das war's, der Randabschluss ist fertig und vor uns steht schon ein waschechter, hübscher Übertopf. Und jetzt das Spannendste, lass uns einen Henkel machen und unserem Körbchen die Konturen eines Häschens verleihen. Na dann höchste Zeit, einen Henkel für unser Körbchen zu machen. Damit das schön voluminös und wirklich stabil wird, fangen wir mit dem Gerüst an. Den Platz für den Henkel aussuchen und dort neue Röhrchen so tief wie möglich direkt ins Flechtwerk stecken. Je mehr Röhrchen du einsteckst, desto dicker und massiver wird der Henkel. Also ganz nach deinem Geschmack. Für dieses Körbchen fand ich 8 Röhrchen genau richtig. Jetzt muss dieses Gerüst umwickelt werden, damit es sicher hält und ordentlich aussieht. Dafür verlängere ich gleich 3 Röhrchen auf einmal. Die Verlängerungsstelle lege ich genau in die Mitte unter dem Henkel, so ist sie am wenigsten sichtbar. Dann beginne ich den Henkel so zu umwickeln, dass die Windungen in einem leichten Winkel liegen. Zuerst wird eine Hälfte des Henkels umwickelt und verschlossen, danach die zweite. Damit die ruhenden Röhrchen nicht verrutschen und uns das schöne Ergebnis nicht zunichte machen, einfach mit einer Wäscheklammer fixieren. Ich gebe ehrlich zu, als ich die erste Hälfte des Henkels gemacht habe, konnte ich mich beim Verschließen lange nicht entscheiden, welcher Abschluss bei diesem winzigen Körbchen am besten aussieht. Mehrere Varianten ausprobiert und mich schließlich für die optimale entschieden. Damit keine Verwirrung entsteht, zeige ich dir daher die zweite Hälfte, sie ist absolut identisch mit der ersten, nur ohne meine kleinen Abenteuer. Also die Wäscheklammer entfernen und zu den wartenden Röhrchen zurückkehren. Beim Umwickeln darauf achten, die Röhrchen möglichst eng aneinander zu legen, das lässt den Henkel ordentlich und professionell aussehen. Falls das Umwickeln mit gleich 3 Röhrchen etwas schwierig ist, kein Stress. Die Windungen können auch mit einem Röhrchen auf einmal gemacht werden. Ja, etwas länger, aber dafür zuverlässig und sauber, es klappt auf jeden Fall. Übrigens, ein kleiner Tipp. Wenn die Arbeitsröhrchen zu kurz werden und verlängert werden, müssen die Verlängerungsstelle möglichst auf der Innenseite des Henkels platzieren. Du kannst zum Beispiel eine kleine Markierung an der Stelle machen, wo sich die Röhrchen auf der Innenseite des Henkels befinden und dich daran beim Zuschneiden orientieren. So sind alle Verlängerungsstellen sauber vor den Blicken verborgen.
Wenn die Umwicklung bis ganz unten reicht, ist es Zeit für einen sauberen und zuverlässigen Abschluss. Gleich 3 Röhrchen von innen direkt durch die Wand des Körbchens durchziehen. So, dass die Schwänzchen seitlich vom Henkel herausschauen. Achtung! Je tiefer vom Rand du die Röhrchen durchziehst, desto größer und zuverlässiger wird der Abschluss. Für dieses kleine zierliche Körbchen habe ich mich entschieden, nicht zu tief zu gehen und die Röhrchen direkt unter dem Zopfelement durchgezogen. Für so ein kleines Stück reicht das völlig aus. Wichtig! Im Inneren des Körbchens müssen alle Windungen der 3 Röhrchen parallel zueinander liegen, ordentlich, ohne Verdrehungen. Von der Vorderseite einen Bogen um den Henkel machen, sodass ein hübsches Kreuzchen entsteht. Dieses Element mag ich wirklich. Jetzt die Schwänzchen der Röhrchen von der Vorderseite ins Innere des Körbchens durchziehen. Achtung! Die Röhrchen müssen auf der anderen Seite des Henkels eingeführt werden, aber auf derselben Reihenhöhe. Symmetrie ist unser bester Freund! Sobald die Schwänzchen innen sind, müssen sie nur noch sauber versteckt werden. Der unauffälligste Platz dafür ist unter einer Windung im Inneren des Körbchens. Mit der Ahle den Durchgang vorbereiten und die Schwänzchen nacheinander hindurchschieben. Ich gebe zu, das ist der unbequemste Moment im gesamten Prozess. Aber du und ich, wir schaffen alles. Sobald die Schwänzchen durchgezogen sind, gut festziehen, straffen und so nah wie möglich an der Windung abschneiden. Alles so zurechtlegen, dass die Stummel nicht ins Auge fallen. Und jetzt den ordentlichen, schönen Henkel bewundern. Na, wie gefällt er dir? Weiter geht's! Zeit für den kleinsten, aber zugleich süßesten Teil, die Ohren flechten. Damit beide Ohren gleich werden, habe ich eine einfache Schablone gezeichnet, die Konturen der Ohren. Geflochten wird auf Styrodur, da lassen sich Nadeln bequem einstecken, die das Flechtwerk in der richtigen Form halten. Ein Röhrchen nehmen und zu einem Bogen biegen, das ist unser äußerer Ohrkontur. Ein zweites Röhrchen nehmen und mittig platzieren, sodass es das Ohr der Länge nach in 2 Hälften teilt. Dieses Röhrchen erfüllt gleich 2 Funktionen. Der Teil innerhalb des Konturrahmens ist der mittlere Ständer. Und der Teil, der über den Konturrahmen hinausragt, wird unser Arbeitsröhrchen. Die ersten Windungen mit dem Arbeitsröhrchen machen zuerst auf einer Seite des mittleren Ständers, dann auf der anderen. Und dann mit dem Muster Cartoon anfangen zu flechten. Allerdings kommt man hier nicht weit, es gibt ja nur einen einzigen mittleren Ständer. An den Konturständern machen wir Wendepunkte mit einer zusätzlichen Umwicklungswindung. Und so langsam im Zickzack vorarbeiten, darauf achten, dass das Arbeitsröhrchen in jeder neuen Reihe seine Position wechselt, mal vor dem mittleren Ständer, mal dahinter. Ehrlich gesagt ist es technisch einfacher, die Ständer in der Luft zu umflechten, einfach das Rohteil in den Händen halten. Das Problem ist nur, dass 2 absolut identische Teile in der Luft bei mir nie gelingen. Ob Ohren oder sonst etwas in der Luft, werden sie bei mir immer unterschiedlich. Für maximale Symmetrie gehe ich daher lieber langsamer vor, dafür aber genauer. So langsam mit ständigem Umstecken der Nadeln und genauem Beobachten, dass die Konturständer nicht schief werden, bis zur gewünschten Höhe flechten.
Wenn das Ohr fertig ist, muss nur noch das Arbeitsröhrchen versteckt und die Ohren am Körbchen befestigt werden. Das Arbeitsröhrchen verstecke ich seitlich vom mittleren Ständer direkt ins Flechtwerk. Und der letzte Schritt, die Ohren am Körbchen befestigen. Die überschüssige Länge der Konturständer abschneiden und dabei Schwänzchen von nur 3-4 cm lassen. Den mittleren Ständer schneide ich direkt an der Basis ab, er wäre bei mir übrig gewesen. Übrigens, erstmal anprobieren, vielleicht passt er bei dir rein. Jetzt einfach die Schwänzchen nehmen und so tief wie möglich direkt ins Flechtwerk des Körbchens stecken. Genauso wie wir die Röhrchen für das Henkelgerüst eingesteckt haben, nichts Neues. Zur Sicherheit träufle ich etwas Kleber direkt an die Stelle, wo ich die Schwänzchen eingesteckt habe. Obwohl, ehrlich gesagt, die Lackierung am Ende sowieso alles zuverlässig verklebt. Vor dem Dekorieren und Benutzen unbedingt lackieren. Übrigens habe ich vor dem Lackieren auch alle verbliebenen Röhrchen-Schwänzchen abgeschnitten und festgeklebt, habe nur vergessen, das zu filmen. Sorry. Ich verwende klaren matten Holzlack mit Wasser im Verhältnis 1:2, verdünnt also mehr Wasser. Die Flüssigkeit gut und gründlich auf das gesamte Körbchen auftragen, sowohl außen als auch innen. Dann das Körbchen mindestens 8-12 Stunden trocknen lassen. Das war's kurz zum Thema Lackierung. Und wer noch kein ausführliches Video darüber gesehen hat, wozu sie überhaupt gut ist, sehr empfehlenswert. Der Link ist wie immer in der Beschreibung. Sobald das Körbchen vollständig getrocknet ist, kann es an den kreativsten Teil gehen, unser Häschen dekorieren. Geplant hatte ich Augen und ein Näschen aus Luftkete hinzuzufügen. Ich dachte, das ist doch in 5 Minuten erledigt. Aber wie sich herausstellte, modellieren kann ich überhaupt nicht. Der Gipfel meiner Fähigkeiten sind verschiedene Würstchen. Als die Knete ausgehärtet war und ich diese Meisterwerke ans Körbchen hielt, war das Lachen nicht zu unterdrücken. Das Näschen war dann doch sehr ausdrucksstark und auch die Würstchenaugen kamen unterschiedlich groß heraus. Also habe ich kurzerhand entschieden, die Augen zu häkeln. Ein paar Zentimeter Strickgarn, eine Häkelnadel, 7 Maschen und ein Auge ist fertig. Damit alles zuverlässig hält, habe ich die Augen einfach mit normalem Nähgarn angenäht. Ich finde, es ist richtig gut geworden. Und du kannst dein Häschen natürlich so dekorieren, wie deine Fantasie es dir eingibt. Das war's. Unser Häschen ist fertig und ich freue mich sehr, dass du diesen Weg gemeinsam mit mir gegangen bist, vom ersten Röhrchen bis zum letzten Ohr. Schreib in die Kommentare, wie dein Häschen geworden ist und womit du es dekoriert hast. Ich lese jeden Kommentar. Vergiss nicht, einen Daumen hoch für meine Mühe zu geben. Bis zum nächsten Video. Tschüss!